Ein typischer Zürcher ist sehr, sehr freundlich. Isst Basler Leckerli. Wirklich? Nein, Scherz. Salut zusammen und herzlich willkommen zu der zweiten Runde hier aus Zürich. Ich weiss, ihr habt eigentlich abgestimmt gehabt, dass ich in die Weltschweiz gehen soll, und das kommt auch noch. Aber wie schon bei der Masseneinwanderungsinitiative wird auch hier auf der Volkswille pfiffen und ich bin wieder nach Zürich gegangen. Hinter der Kamera steht der Ali, er ist unten verlinkt, lohnt sich sehr zum Abchecken. Für die, die mir auf Snapchat Fragen gestellt haben wegen Q&A: Ich habe es gemacht, ich habe sie alle beantwortet und dann habe ich aber gemerkt, dass ich das Mikrofon gar nicht richtig angeschlossen hatte an die Kamera. Das heißt, man sieht mich zwar schwätzen, aber man hört mich nicht und es ist ja Snapchat, das heißt, es geht nicht zweimal. Das heißt, ihr könnt jetzt hier unten in die Kommentare Fragen an mich stellen, die ich dann versuche, demnächst in einem Q&A zu beantworten. Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für das. Wer bist du? Der bin ich. Freut mich sehr, ich bin der Lionel, ich bin jetzt extra von Basel nach Zürich gekommen, um so ein bisschen mehr über das wunderschöne Zürich. Du kennst den Satz schon, gell? Ja, aus Switzerland. Ich fange einfach gerade an. Was macht so ein typischer Zürcher aus? Ein typischer Zürcher ist sehr, sehr freundlich. Isst Basler Leckerli. Wirklich? Nein, Scherz. Hier haben wir die bessere Hälfte von der Super Swiss Bros, die unten verlinkt sind. Unbedingt abchecken. So ein typischer Zürcher ist einfach allgemein ein geiler Siech und weiss es auch, das ist wichtig. Typischer Zürcher läuft natürlich hochnäsig durch die Stadt, als hätte er nichts zu verlieren. Wir sind halt einfach hure geile Siechen. Taschenprall gefühlt. Es sind voll die arrogante Leute da. Tatsächlich. 100%. Macho-Volk. They love my style and they love my music. Bless it up and I mash it up again tonight. 'Cause I'm living in a world full of danger and sorrow. 'Cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby. Von welchem Kanton muss man denn kommen, um in Zürich so richtig unten durch zu sein? Von Basel. Von Basel. Oh, ich glaube von Basel, oder? Ja, ich würde sagen Basel. Basel? Ja, ich denke von Basel. Es ist so klar gewesen. Ich würde sagen, von Basel. Alles außerhalb von Zürich. Solothurn, St. Gallen. Warum Solothurn und St. Gallen? Keine Ahnung, einfach der Dialekt vor allem. Ja. Ja, auch der Dialekt. Da die welschen Spastis, ja. Die. Die kommen nicht gut an bei Nein, euch. gar nicht im Fall, gar nicht. Warum nicht? Die haben so einen schlechten Ruf vom Militär her. Ah, bist du in der RS gesehen mit solchen? Ich sage jetzt mal schon, ja. Aargau? Warum Aargau? Ich weiß auch nicht, das ist so. Einfach Aargau. Bern, denke ich. Bern. Warum Bern? Weil Zürich sollte eigentlich die Hauptstadt sein, nach meiner Meinung. Und jetzt ist es leider Bern. Bern. Warum Bern? Und Basel ab und zu. Oh, warum Basel? FCZ. Was passiert denn, wenn jetzt so eben ein Welscher oder ein Berner, also einfach ein Unbeliebter in Zürich auftaucht? Was passiert mit dem? Man ist total fremd. Man fühlt sich wie ein Ausländer sozusagen. Dir wird sicher nichts passieren, außer die kleinen Gangsters, oder? Die krass tun mit Zürich, Pulis und so. Kommt drauf an, wenn du so Leute siehst mit weißen Reeboks und blauem Zeug, dann musst du aufpassen. Aber Und im Südkurven-Shirt? Genau, ja, dann ist es ein bisschen gefährlich. Vielleicht lacht man ein bisschen wegen seinem Akzent, wie er mit einem redet. Vielleicht ein Witz oder so. Findest du, es hat zu viele Nicht-Zürcher in Zürich? Eben jetzt zum Beispiel Basler wie mir. Oder würdest du so eine regionale Masseneinwanderungsinitiative zum Beispiel befürworten? Nein, für mich ist es voll okay so. Zürich ist Zürcher und ja, ich weiß. Zürich der Zürcher. Ja, voll. Also weißt du, so, ja, gegen machen kannst du nichts. Keine Ahnung, also solltet einfach in eurem Kanton bleiben oder so. Warum hüpfst du so nervös? Weil ich auch nervös bin. Ganz persönlich, ich weiß nicht, was man dagegen machen kann, aber Aber es hat schon ein bisschen zu viel von uns aus Zürcher da. Ja.